Und somit herzlich willkommen und hallo zu Folge Nummer 8 müsste das sein mittlerweile. Hier vom Internetcafé Simulator 2. Ui. Und da hat es gescheddert um eine Ecke. Richtig, ich habe die ganze Sache ein bisschen laufen. Wir sind aber immer noch am gleichen Tag und wir sind auch immer noch in der gleichen Aufnahmesession, falls ihr euch fragt, warum ich noch nicht auf eure Kommentare gehe, wo wahrscheinlich ganz viele verschiedene gute Tipps stehen und ja, ich nehme alles am Stück aufgeht. Ich würde nicht einfach abhauen. Wir haben mittlerweile ein bisschen Geld verdient, wir haben 1839 Dollar. Das haben wir jetzt alles an einem Tag verdient, also der Laden brummt. Bewertungen sind auch langsam ein bisschen besser. Einmal eine. Das hat das Ganze ein bisschen aufgehoben. Hey, merci vielmals, bis zum nächsten Mal. Gell? Ciao, salut. Moin. Danke. Und die ganze Geschichte läuft wirklich langsam sehr gut, würde ich sagen. Ja. Schlechte Kommentatoren essen Scheiße. Dieser Meinung bin ich nämlich auch. So. Ich feiere den Roboter. Es kommt, wir verdienen Geld. Wir sind jetzt das erste Mal, ich glaube, Sitz. Danke. Ciao, merci. So, und in dem Moment sind wir das erste Mal im Plus. Weil wir am Anfang immer 2000 Dollar hatten und jetzt sind wir das erste Mal über den 2000 Dollar. Und das ist verdammt gut. Ich freue mich. Und wir haben jetzt die Feuer runter. Und ich würde sagen, dann gehen wir mal heute schnell speichern. Hey. Aha. Danke, ciao. Und hoffe, dass wir dann, merci, ciao, salut, hoffe, dass wir dann neue Sachen beim Secondhand Laden haben, dass wir noch unsere Stationen weiter können ausbauen können. Ciao, merci. So, das war es für heute. Dankeschön. Hey, merci, gell. Salut. Genau. Der Wischmopp könnte ich echt mal mitnehmen und vielleicht kann ich den noch verkaufen. Und dann würde ich sagen, stellen wir den Strom ab. Oder lassen den laufen. Ich weiss halt auch nicht, ob ich Stromrechnungen bekomme, irgendwann. Ich glaube, wir stellen... Wird es schon wieder hell? Ach Mann. Ist gleich, wir gehen jetzt schlafen. Was ich mich auch frage, ist, ob die Tage von der Security und so weiter, ob das nur zählt, wenn du gehst schlafen. Das Ding könnten wir eigentlich noch... Soll ich jetzt hier in den Putz, oder was? Ja. Kann man nicht verkaufen. Okay. Das Ding sollten wir eigentlich noch kaufen. Ha? Bevor das wir gehen speichern, sollten wir vielleicht das Zeug, das er jetzt hier hat, noch kaufen. Das wäre vielleicht gar kein Zeichen. Aber nicht, dass er dann neue Sachen hat und die sind schlechter als die anderen, die er jetzt hat. Gut, wenn wir den nicht brauchen können, stellen wir ihn halt hier... Wir stellen ihn hier. Wir stellen ihn hier. Die Ecke. Ja, guten Morgen. Wir machen unseren Laden wieder auf. Die Zeit ist Geld. Hat wahnsinnig rendiert, den Laden überhaupt zuzutun. Ich mache nichts. Beruhig dich. Das ist schon ein bisschen... Behördenwillkür, hä? Gut, Lampen könnte man auch brauchen, hä? Also, wir gehen mal das Case holen. Neue PC. Und einfach auch sonst alles, was er irgendwie hat, was wir können brauchen. So. Ich nehme den mit, merci. Und das Mal machen wir den Fehler nicht, wir werden die alten Sachen nicht verkaufen, weil wir hätten ja theoretisch noch Platz für einen Platz mehr. Und dann werden wir die Kiste einfach behalten. So, jetzt müssen wir schauen, welcher PC das wegkommt. RF Computer Case. Standard Simple Computer Case. Ich glaube, der ist schlechter als der. Würde ich jetzt mal schätzen. Aber ist ja eigentlich rein theoretisch egal. So, Hauptsache, wir haben ein Update gemacht. Oder kann ich echt zwei draufstellen und dann gibt es doppelt Cash? Ich nehme es nicht an. Gut, Tastaturen bräuchten wir noch ein paar. Computer, da haben wir Class Keyboard, Old Keyboard. Gamer Keyboard, Gamer Keyboard. Gehen wir mal schauen, was er an Keyboards so rum hat. So, und das habe ich eigentlich schon gesagt, ich hoffe, euch geht es auch noch gut. Business Keyboard, ist echt das besser oder schlechter als das Class Keyboard? 312, 188, ja, es muss ja besser sein. Komm. Bringt's nichts, schatz nichts. Haben auf jeden Fall, hoppla, auf jeden Fall besser als das Scheißding. So. Hauptsache 4 verschiedene Tastaturen. Eine Maus könnten wir noch brauchen, oder zwei sogar. Das Ding legen wir, fangen mal irgendwie hierher. Dann müssen wir irgendwann schon noch einen Honig geben, wenn wir auf Bitcoin meinen. Ah shit, wir hätten doch Kohle können sparen und mal das ganze Bitcoin-Thema ausprobieren. Ha? 296. 296. Ist jetzt die Frage, was haben wir eigentlich bei unserer Super Gamer-Kiste hinter für eine Maus? Ist echt die besser oder schlechter als Large Mouse? Die ist sicher besser als... So. Gut, gut, gut. Da müssten wir noch ein Müsli her tun. Und da könnten wir eigentlich einen Bildschirm und dann könnten wir gleich wieder einen neuen Space aufmachen. Hallo! Ja, toll! Merci vielmal! Danke! Was kann man eigentlich mit denen machen? Ich glaube eben, du kannst irgendwie Games cracken und dann illegal verkaufen. Wie viel Cash haben wir eigentlich? Wir haben immer noch über 1000 Dollar. Maschallah, wir kaufen die Maus auch noch. So, und nachher... Bitcoin. Wir probieren es jetzt einfach mal. Kann sein, dass der Laden noch zu ist. Danke. Ich glaube, wir haben den Laden noch zu. So. Das ist natürlich ungünstig, aber ist jetzt auch nicht so schlimm gewesen. Voilà, mein Kaffee. Ich sah Leute vor Hitze schwitzen. Drin war es etwas warm. Okay. Games. Nein, Klimaanlage wird das sein, ha? Und wenn wir Bitcoin meinen, brauchen wir sicher auch eine Klimaanlage, weil sonst das Ding macht doch übel Temperatur. Wenn ich das her tue, können die Leute automatisch zahlen. Das kann sein, ha? Dass ich nachher hier nicht mehr muss annehmen muss, dass sie einfach Karten dran haben können. Wenn wir das mal probieren. Ja, können wir uns eh nicht leisten, aber gleich. Habede! Ah, Klimaanlage war bei Amazon gewesen, hä? Ui, eine Rechnung. Warum? Ah, Stromrechnung. $7, 7. Easy. Merci! Danke! Danke, ciao! Merci! Jawohl. Jawohl. Ja. Ey, Alter, wir verdienen richtig Cash. Das hört ja nicht mehr auf. Also, ich glaube, wir probieren das Kartenterminal-Ding. In der Hoffnung, dass wir jetzt nicht mehr müssen alle annehmen. Das wäre nämlich ein Träumchen, weil dann könnten wir rumlaufen, uns um Bitcoin kümmern und währenddessen verdienen wir hier Geld. Weißt du, wie geil? Ja. Das können wir jetzt testen. Ah, der will gleich Cash zahlen. Ist aber schade. Aber eine hat zahlt mit Karte, ha? Aber was bringt uns denn das? Was bringt uns das überhaupt, frage ich mich. Gib mir 1 Stunde gratis, ich erhöhe die Punktzahl. Es riecht widerlich. Ja, okay, die Hitze stört sie. Die Hitze. Habere. Was kostet so eine Klimaanlage? Hey, da kannst du noch so viel Zeug machen. Ventilator. Windeffekte in der Umgebung erzeugen. Air Conditioning. Wow. Ah, mal. 499, das geht. Hey, ah, jetzt habe ich schon Freude gehabt. Ich habe schon gedacht, wir müssen sie nicht annehmen. Müssen wir aber gleich. Schade. Ja, was bringt uns denn das Kartenterminal? Ich meine, ist noch nie einer da gestanden und gesagt, ich will mit Karte zahlen. Wow! Soll ich mal unter Personal schauen? Mate. Verführerische Schönheit, okay. Bestellungen gegen Cleaner, Chef. Okay, aber das ist ein Koch und eine Servierfrau, aber die können ja auch nicht für uns. Oh, Entschuldigung, merci. Merci, ciao. Die können ja nicht für uns das Geld annehmen, oder? Oder die Sachen freigeben. Komm, Air Conditioner gönnen wir uns jetzt. Weil da rennen sie ja die ganze Zeit um. Das WC wäre auch gut. Ja, aber die Hitze, okay. Jawohl, ich bin da. Ha. Ist geil, sobald der Köder geht, fährt der Roboter los. So, und unsere Klimaanlage kommt schon. Wir müssen nicht mehr lang schwitzen. Merci. So. Drücken Sie diese Taste, um die Klimaanlage einzustellen. F. Nah dran. Ja, also übertrieben, wenn man es nicht geht. Auto. Automatisch angepasst. Nah dran. Okay. Merci. Wir haben doch gar nicht so viele Leute im Laden. Dort hinten hockt wieder ein Durchsichtiger. He? Und du willst Sparzahlen. Merci. So. Ich frage mich halt mit diesen Games, wie das genau funktioniert. Weil du kannst hier hacken und cracken und weiss nicht was alles. Aber wie gesagt, jetzt Bitcoin Mining. Komm, jetzt gehen wir richtig Bitcoin Mining. Oder kaufen wir noch Tische, Bildschirm und einen Stuhl? Es gibt einfach viel zu viel, was man kann machen hier. Eben, hä? Aha. Oder kann es sein, sie hier zahlen, wenn wir nicht da sind? Dass es nur dann funktioniert. Ich sah Leute vor Hitze schwitzen. Kommt die, die Scheiße riechen wollen. Ja, die Klimaanlage scheint zu funktionieren. Oh Mann. Ich frage mich, kann man das nicht irgendwie automatisieren, dass das angenommen wird? Dass man da nicht immer muss, weil ich nehme ja eh alles an, als würde ich einen ablehnen und sagen, nein, du darfst nicht. Wir sind hier schon auf 24. Was ist das jetzt? Habt ihr das gehört? Da hat etwas geploppt. Ah, das ist Gildes gewesen, nicht im Game. Sorry! Alter, jetzt machen wir richtig Cash Mash. Zieht noch das mal rein. Alter. Ah, ich kann den Preis gar nicht ändern, weil ich schon... Nein, bitte nicht! Ach Mann. Hey, schnapp dir den. Merci. Die hauen beide ab. Und ich muss bleiben stehen wegen dem Kopf. Und dort haut einer ab. So, danke. Kann ich jetzt ab? Wo ist der andere? Scheisse, wo ist er? Ah, fuck, Mann. Du hast einen lang gekommen, Homie. Nein, nein. Jetzt schon wieder. Sackgesicht. Du hast auch schon besser geschafft, Kollege Essig. $1322. Weißt du was, wir gehen jetzt Bitcoin einkaufen. Beziehungsweise Grafikkarten und das Rack. Und was brauchen wir noch? Ist es hier gewesen? Nein, natürlich nicht. Mann. Hier ist es, glaube ich. Salut! Okay. Ein Rack. Oh, das ist halt so teuer. $650. Ein Miner für $1000. Dann sind wir auf 1650 plus nochmal 500, 2150 brauchen wir. He? 2150. Wenn wir fangen, irgendetwas davon kaufen. Wenn wir das Rack fangen kaufen. Ist der Besitzer dieser Stadt eine Lizenz vom Bettler kauft? Okay. Wo ist der scheiß Bettler? Wir müssen wirklich irgendeinem Bettler da vorne zuerst $100 geben, bevor wir hier dürfen Bitcoin meinen. Und nimm. So. Danke! Jetzt werden wir richtig reich. Jetzt tun wir Bitcoins minen. So, die Frage ist nur, wo? Einfach so hier am Boden. Ist Kaffee überhaupt offen? Schon, hä? Wie spät haben wir es? 8 Uhr morgen. Gut, jetzt sollten langsam die ersten Kunden kommen. Was habe ich jetzt gesagt? Was Dings kostet Grafikkarte? Gut, bringt es eh nichts, wenn wir noch nicht alles haben. Parfüm. Okay, das können wir auch noch holen. Das können wir holen. Das ist leer! Oh, Alter. Hallo! so gut. So. Toll, ich habe es gezahlt, aber nicht mitgenommen. Du kannst halt auch noch so Konsolen und VR und weiss nicht was alles. Ah, es wird gut, es wird gut. Aber ich glaube, da brauchen wir dann noch viel mehr Platz dafür. So. So. $72 Trinkgeld. Mashallah, Brudi, Mashallah. Gib ihm. Habala, habala. Hau rein. Ich glaube, heute Abend können wir ins Bitcoin Mining einsteigen. Wobei, ich glaube, für euch wird das in der nächsten Folge sein. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. Wir können ja mal. Was wir mal noch ausprobieren, ist Warcry. Die Leute lernen es nie. Ah, das ist gar kein Böse. Okay. Warcry Classic. Spiel starten. Weil du kannst irgendwie da in diesem Game. Ach du Scheiße. Wir können gamen im Game. Du kannst irgendwie da Münzen Interact kaufen. Mit Echtgeld oder wie? Moment. Hier. Ich bin im Game, Mann. So. Oh, hey! Geht's doch nicht. Ich schwöre, das ist das Geschäftsschädigendste, wo. Merci! Danke! Das ist das Schlimmste an dem Ganzen. Immer wieder ein Stromausfall. Wir haben ein Internetkaffee im Land. Ah, wir können wenigstens hier weitermachen. Upgrade Gegenstand. Gegenstand verkaufen. Ja, das ist richtig. Ist das ein richtig. Uiuiui, Moment. Das ist ein richtig ausgearbeitetes Game im Game. So. Ja. Ja doch. Wie geil. Warte beim Gamen. Jetzt musst du heute warten. Scheiße. Scheiße. Ja komm, warte. So. Ja. Mach noch mal, ich komme gleich. Ich muss einfach schnell das Viech töten. Moment. Es ist zu gut. Yes! So. Okay. Hier. Hallo? So, was haben wir jetzt da? Nichts. Willst du mich verarschen? Wir haben jetzt das Game. Wir haben jetzt das Viech für nichts getötet. Hey. Ah, da ist wieder ein durchsichtiger. Merci! Kann man nicht mal in Ruhe zum Gamen, das ist furchtbar. Scheiße. Moment, wartet auf mich. Nein. Danke. Shit. Merci. Unsere Waffe ist irgendwie nicht so die beste, habe ich das Gefühl. Danke. können. Hä? Ey, ey, ja. Nicht mehr töten, du Viech. Merci. So, jetzt kommen wir gleich Bitcoin. Ah, das gibt schon wieder ein bisschen eine längere Folge heute. Dafür holen wir uns noch einen Bitcoin-Miner. So, komm. Nein, ja, jetzt flüchtest du, wenn ich die fast habe. So. Sollen wir jetzt abpflanzen? Moment. Alter, wie geil ist das Game bitte? Interact, Upgrade Gegenstand. Kaufen. Mhm. Oh, der willst du mich verarschen? Steht da wieder drin, ne? Zaubertrank. Wo sehe ich denn, wie viele Münzen wir haben? Und wie komme ich an die Münzen? Hallo. Ja, wir haben jetzt keine Zeit mehr zum Gamen, komm. Siehst du, das meine ich. Ich würde jetzt am liebsten etwas sagen. Aber wenn ich es sage, dann passiert es nicht. Und darum sage ich es, glaube ich, lieber nicht. Aber es hat etwas mit dem da unten zu tun. Du weißt, was ich meine. Was können wir eigentlich mit dem Thermometer? Ist der einfach da wegen Berechnung? Mhm. Hey, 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 hey. Nein. Er könnte Schritt mal aufhalten, bevor er drin ist. Ah, das ist zum Schauen, wie warm es hier ist, oder wie? Alright. Hau rein. Nah dran. Scheiße. Ich hab's gewusst, ich hab's gewusst, ich hab's nicht mal ausgesprochen und gleich passiert's. Oh, ich hab schon Angst gehabt, ich komme nicht dran. Oh. Gut, einen neuen Feuerlöscher muss ich auch kaufen, glaube ich. Aber ist der wirklich darum gedacht, dass ich vielleicht so, weißt, auf Anspielung an Corona? Weil jetzt ist es einfach überall sehr kalt. Das wäre gut, eigentlich. Und wenn ich die jetzt abstelle? Ich verstehe das nicht. Egal, wir lassen die mal chattern. Und legen den wieder her. Merci. $359 und noch Trinkgeld. Hey, geile Sieg, merci viel. Das könnte man noch ein bisschen besser machen. Hey, was ist der Roboter? Merci. Ich glaube, das ist ein durchsichtiger. Merci. So, Alter, 2765 Stutz. Leute, es läuft wie geschmiert. Okay. Dann würde ich sagen, ist es das gewesen von der heutigen Folge? Weil in der nächsten Folge... In der nächsten Folge machen wir definitiv, fangen wir an mit dem Bitcoin-Zeug. Ich sage merci viel, viel mal fürs Zuschauen. Ich wünsche euch einen wunderschönen Tag. Und hoffe, schaut dort. Danke. Danke. Schaut das nächste Mal wieder rein, wenn es heisst, wir bauen unser Internet-Imperium auf hier in der wunderschönen Stadt Biel. Lasst ein Abo, ein Like und einen Kommentar da, wenn ihr keine Zeit und Lust habt. Und sonst ist auch gleich. Hoffe, ihr ein bisschen unterhalten. Kuss auf die Nuss. Bis gleich. Timo G. Ciao.